Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder der Chris. Und ich muss einfach sagen, ich liebe diesen Highlights-Modus. Gestern hat Trappy und Dino gegen ein paar Jungs 6 gewesen, wo jeder einzelne TWP im Clan-Tag hatte. Also scheinbar ein ganzes Team. Haben gegen die noch ein bisschen Domination gespielt und wir haben uns richtig reingelehnt, weil der Rest vom Team hat halt wieder ein bisschen rauchen, vor allem was Flagge einnehmen hat betroffen, ausser einen. Und ja, ich habe jetzt einfach angefangen, wenn es darum geht, wirklich zu gewinnen, habe ich hier mein Assault Shield Setup mit der P23R Pistole, habe Flak Jacket sicher dabei, habe Tac Mask sicher dabei, flinke Hänge auch, zusammen mit dem C4, dass ich das schnell rausschiessen kann und dann noch eine kleine Rauchgranate. Und ja, jedes Mal, wenn ich irgendwie eine Waffe aufnehmen kann, mache ich das meistens und ersetze P23R, aber die selber ist auch sehr gut. Ein paar schöne Double Kills gegeben und ja, mit dem Schild gibt es immer wieder lustige Situationen, aber man ist weniger gut geschützt als auch schon, weil sie können sehr schnell umrennen und dann von der Seite abschnitzeln, aber ja, was soll's. Andere versuchen sich dann auch mit dem Schild, nicht so erfolgreich. Und ja, mir jetzt noch interessant dünkt, weil ich meine auch, wenn wir sechs Crowns im Team zusammen rumziehen, heisst das noch lange nicht, dass wir gewinnen, weil häufig geht es ja rein nur um Kommunikation, aber jetzt gerade Trapid und ich können es mittlerweile wirklich sehr gut und da musst du nicht einmal immer genau sagen, wo bist du, heisst es einfach, also komm, das B sieht gut aus, ziehen wir gerade drauf und dann kann man Minimum schon zu zweit oder vielleicht ist sogar noch ein Teammate rum, kann man das Zeug rein. Und zieht euch rein, wie geil, dass der Highlight-Modus dann mit der Kamera mitfliegt beim C4, noch ein bisschen Zeit verlangsamen und alles. Und ja, das ermöglicht mir eigentlich, ein relativ geschwinges Video zusammenzustellen und auch wenn gewisse Szenen vielleicht jetzt von mir nicht wären gewählt worden und andere wären drin gewesen. Keine Ahnung, ich investiere eine halbe Stunde, dreiviertel Stunde für so eine Zusammenfassung zu machen, wenn ich es selber machen will. Und vielleicht ist es dann schon ein bisschen detaillierter und besser ausgearbeitet, als das der Highlight-Modus macht. Aber nichtsdestotrotz, also ich finde, es ist wirklich eine gute Sache. Wenn man natürlich 10 Minuten texten, kann man es nicht brauchen, aber für schnell so mal ein Video durchzugeben, passt das wunderbar. Und ja, eben, keine Ahnung. Zwischendurch macht es Spass. Ich gehe einfach immer davon aus beim Black Ops 2, dass ich hure Fresse bekomme. Und dann geht es eigentlich schon. Ja, schön zusammen, das wär's schon gewesen.